Wir konnten uns heute einen Eindruck machen, indem wir mit den Hubschraubern den Grenzzaun entlang geflogen sind und gesehen haben, welche Herausforderung es darstellt, diese Grenze zu schützen. За Обединена Европа и България в защита на своята национална сигурност и като отговорен член на Европейския съюз полага огромни усилия за справяне с това предизвикателство. Der Präsident hat eine Kostenrechnung aufgestellt und Österreich unterstützt die Position hier gegenüber der Kommission, dass 2 Milliarden Euro notwendig sind, um den Grenzzaun so tatsächlich auszubauen, dass auch ein echter Schutz sein kann für die Europäische Union.